Ich sage euch die Wahrheit. Gott befallt, das weiterzugeben. Vom Vater zum Sohn. Vom Vater, Sohn und Enkel. Da, Rother! Du hast es gut, genau das Urteil! Ich bin nie verhaftet worden. Bist du wohl, Chad, die ganze Zeit. Aber ich wurde nie angeklagt. Gehe dann, Zehner. Bist euren Vater in Ruhe. Keine Hausaufgaben? Du hattest auch nie Hausaufgaben. Ich war auch nie in der Schule. Ja, und sie wie ich jetzt sage? Dein Vater ist eine Legende, Tyson. Du hast gesagt, dass wir nicht ewig bei deinem Vater leben müssen. Hat Potenzial. Aber wir wollen nicht, dass dein alter Herr und seine Truppe sich hier einrichten. Wir sind jetzt eine ruhig, gesesshaft gewordene Gruppe. Wir wollen keinen Ärger. Das will ich ja auch nicht. Ich habe heute einen Job für dich, okay? Ich will so nicht mehr. Ich habe genug davon. Ist schon gut, Chad. Wir hauen von hier ab. Es wird jetzt großen Druck von oben geben auf uns alle. Und jeden, der allein ist, werden sie brechen. Aber wenn wir zusammenbleiben, dann nicht. Nimm die Pfoten weg. Tut, was Sie sagen, Kinder. Das ist deine Schuld, weißt du das? Ich habe dich sehr lieb, Tal. Ich werde von dir weg, Inko. Du vergisst, wer du bist. Ich versuche nur, für meine Familie zu sorgen. Ich bin deine Familie. Ich bin deine Familie.